Das lausige Denkmal. Da gibt es mehr Skorpione. Aber wie kummst du mit zu diesem Großkhan? Dieser Depp. Jetzt hab ich da Kaffee, oder? Scheiße. Jetzt heißt wieder mal außen rundum, wie meistens. Von der Welt den Umweg. Und sie wählte die Gewalt. Scheiße, bin ich da wieder. Theoretisch werd's nicht weit gehen, aber ich komm nicht uffi. So, wie gesagt, nur wenn nicht, ist da besser. Oder schlechter. Hidden Valley. Ich glaub, bei Hidden Valley war der Bunker, oder? Von der Stählernen Bruderschaft. Dann treten wir mal Der Brummer. Trifft dich ganz gut. Wenn der kommt. Also komm, lass uns wieder gleich. Ich lauf jetzt vom Black Mountain aus. Ich glaub, da ist geschickter. Dann komm ich nämlich von der hinteren Seite noch nicht. Oh Gott, steht da drum irgendwo. Bei der Sandgrumm. Bärenfallen, praktisch. Diese Mutanten, gell? Freunde, Mutanten voraus. Kommst genau rechtzeitig zu deinem Arsch. Ja, ins Kreuz. Der verdrückt ja. Okay. Scheiße, Baby, hau zu. Ausgeknockt in den ersten Runden. Und ja, der Depp. Entschuldigung. Und? Sepp, was möchtest denn? Hey, bloß ja. Erfahrung is Erfahrung, dad ich sagen. Nils Hütte. Wo is das? Wo is seine Hütte? Sind da Hütten? Und ich erblickte keine Hütte. Gute Arbeit, Mensch. Vielleicht findet dieser Ort nun seine Ruhe. Ich habe hier noch eine Aufgabe. Einige Mutanten könnten Tabithas Sendungen empfangen haben und auf dem Weg hierher sein. Ich werde bleiben und alle Ankömmlinge nach Jacobstown umleiten, wo sie es besser haben werden. Ja gut, mach das. Wenn er meint. Mutant, hast du was? Nein. Wahrscheinlich hätt ich da die Mission gekriegt, oder? Damit ich den Transgender-Mutanten befrei. So, mein Plan war ja eigentlich, da zu laufen. Der Weg zur Sandgrube. Man kommt grad nicht um. Na, Brote brauch ich auch mal. So, was sagt er jetzt? Lauter Krempel. Ein großer Whisky. Geil. Whisky in den 3-Liter-Flaschen. Todeskrallen. Da is er, Casey. Bock auf ne Todeskralle? Wobei, die kriegen wir klar, gell? Dann treten wir mal aufs Gas. Kommst genau. Sind die tot oder pennen die? Gut, sind tot. Ein Pulverbandit. Also Monat, das wird bleihaltig. Dabei wollt ich eine Pause machen. Dann treten wir mal aufs Gas. Ein neuer Rot. Also, Buam, bin ich angeschlagen. Nach zwei Watschen, gell? Brauch ich jetzt mehr Whisky. Eine Portion Schmerz. Wenn ich Wunden. Okay, sie lenken ab. Moment, ich dreh da durch. Oida. Okay, wie schaut's denn aus? Sie pennt doch, gell? Oh, mir bimmelt der Kopf wie ein Wecker. Un es bimmelt der Schädel. Jetzt, wenn ich do uffie renn. Blöder Plan, oder? Du willst also nach den Regeln spielen, was? Casey, bleib do. Der kommt von hinten. Hab mich markiert. Bumm, bin ich tot. Ja, gut. Ja, der mir sagen, einer zu viel des Guten. Du willst also nach den Regeln. Spielen, was? Casey Baby, geh in Deckung. Zeit für eine Revanche. Jetzt wird getanzt. Pass auf, die Rache für Casey. Wo hammer? Oida. Casey, wie schaut's denn aus? Geht noch. Do sin meine Minen. So, freigeschaltet hab ich's jetzt schun langsam emol. Aber mein Ziel do vorn. Ja, was is denn des schun? Todeskralle? Was is dann des anner? Hey, Kralle! Ihr solltet vielleicht. Nicht das. Noch bin ich nicht fertig. Der fix. Der war der Nachschlag. Den hab ich grad net vertragen. Man müsst sich do irgendwo verstecken können. Du willst also. Idle Casey, den hammer ausgeknockt. Nach allen Regeln der Kunst. Du heilige Bimbam. Der war mit die rote Hünti. Moment, der hängt e bissel. Hundsratte kriegt Befehle. Meine Waffe ballert aus dem letzten Loch. Also, bumm, des is gsessen. Mist. Da Flucht aus Gedärm. Was hat denn sie? Die tun die Ohren weh. Aber dieses Riesenvieh da unten. Davon gibt's zwo schun. Und dem Ziel so nahe. Er kennt do drum sei, ha? Wenn ich Glück hab. Bei dem mach ich dann e Pause. Casey, geh mit. Die haben uns verdient, nach der Plagerei. Aha, da is er. Hey, Großkhan. Wie schaut denn eigentlich aus mit dem Zugelangen? Das ist nah genug. Was wollen Sie von den Großkhanen? Warum sollte ich das tun? Carl hat mir alles über das Leben in der Legion erzählt. Er meint, ich habe die besten Voraussetzungen für eine Speculatore. Was? Nein, wie meinen Sie das? Dürfen nicht in der Legion dienen. Diese Lügenratte. Beinahe wäre ich auch drauf reingefallen. Okay, abgemacht. Sie können Papa sagen, dass ich die Allianz nicht unterstützen werde. Tschüss. Pass auf. Die haben mich überzeugt. Lager der Großkhane. Dass jeder, der Interesse an der Mojave hat, sich auf etwas Großes vorbereitet. Wer sagt den Blödsinn? Ja. Aber bevor wir weitermarschieren, Was? legen wir da eine Pause ein. Casey, da komm her. Oder ich sag, beim nächsten Mal geht dann genau da weiter. Bis dann und Servus.